Freak out, le freak, c'est chic. Freak out, freak out, le freak, c'est chic. Freak out. Have you heard about the new dance craze? Listen to us, you'll be that amazed. Big fun to be had by everyone. It's up to you, it surely can be done. Young and old, I'm doing it, I'm told. Just one try, and you will be bestowed. It's Corporate Freak, they're doing it night and day. Allow us, we'll show you the way. Freak out, the freak, the chic. Freak out, freak out, the freak, the chic. Freak out. All the pressure got you down. Has your hat been spinning all around? Feel the rhythm, check the rhyme. Come on along and have a real good time. Like the day of stopping at Savoy. Now we freak, oh what a joy. Just come on down to the 54. Find your spot here on the floor. Freak out, the freak, the chic. Freak out, freak out, the freak, the chic. Freak out, now freak. All that pressure got you down. Has your hat been spinning all around? Feel the rhythm, check the rhyme. Come on along and have a real good time. The freak, the chic. Freak out, freak out, the freak, the chic. Freak out. Quietsch! Ja, hier bin ich. Matthias, wo bist du? Da bin ich. Warte mal, ich klingel mal an, dann weißt du, dass ich da bin. So, dankeschön. Richtig. Delay, es ist Jan Delay. Absolut. Ich habe ja gehört, dass in den letzten Sendungen, da wurde ja viel Model, im Modelbereich gefischt, so, ne? Und die Verbindung zu Lagerfeld und so, und da habe ich natürlich mal geguckt, wer das sein könnte. Engel Teufel war denn schon mal bei den Victoria's Secret Angels dabei als deutsches Model. Und also die Verbindung zu beiden hat eine Person, und das ist Toni Gahn. Okay. Toni Gahn. Ja, nehmen wir. Als Tipp. Veroni, was sagst du? Ja, also, letzte Woche war ich ja sehr stark bei Sarah Engels. Aber ich muss sagen, es kommt noch ein interessanter Name ins Spiel. Weil genau die Kandidatin hat den Bayerischen Filmpreis bekommen. Und sie schlüpft als Schauspielerin in die Rolle des Bösewichts, genauso wie in die Rolle einer lieben Person. Deswegen glaube ich, dass das eine Schauspielerin ist. Und wenn man schon den Deutschen Filmpreis bekommt, dann ist man ja auch auf dem Siegertreppchen. Und jetzt ganz zum Schluss bist du nämlich auch Sängerin, nicht nur Schauspielerin. Und zwar bist die Frontfrau von der Gruppe Silly. Du bist Anna Loos. Anna Loos. Ja.
Auch schon mal hier gewesen? Auch schon mal da gewesen. Ja, machst aber. Aber ich glaube, das Kostüm hat auch Karl Lagerfeld entworfen. Das Bin ich war mir auch sicher. das Indiz. Ja. Ist dein Kostüm Damals von noch. Karl Lagerfeld, Quietschi? Müsste er sehr lange her schon gebastelt haben. Gut. Was geht Anna los da rein? Ich glaube auch, dass du im Entertainment-Bereich bist. Das hat uns deine spontane Einlage mit Claudette, Baguette, Improvisieren und so weiter. Habe ich gedacht, es muss irgendwie eine Komikerin sein, Schauspielerin. Ich bin bei Schauspielerin gerade, Bundesverdienstkreuz, die einzige, bei der ich weiß, dass die so von der Figur, zumindest was ich so erahnen kann, passen könnte, die ein Bundesverdienstkreuz hat, die Schauspielerin ist, wäre Gesine Kukowski. Würde auch von der Stimme passen. War schon mal mit ihr in der Talkshow. Kommt dran, aber Gesangsstimme ist auch immer schwer. Du bist wirklich schwer einzuschätzen. Ich sag mal Gesine. Quietsch! Das sind einige interessante Namen. Aber was wir noch gar nicht gewürdigt haben, komplett textsicher heute. Ladies and Gentlemen, Quietsch! Dankeschön! So.